Ekran! Ekranen geef niet op, als warende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, mijn lieve vriend. Welkom zu dit programma Ekran. Dankeschön, dat je van jou die radio eingeschaltet hast. Oder die, wat in YouTube sind, haben eine schöne Zeit mit uns. Mit mir habe ich Jakey Volk von Barchtel. Und wir sind hier von der nicht in Bolivien, das ist mehrsamer. Wir sind von der in Sommerfeld, Paraguay, bei meinen Eltern in der Spazierstuhl. So, willkommen hier. Ja, dankeschön, Edward. Ich freue mich auch, hier zu sein. Dass die mir eingeladen haben und mir ist das befreit, was mit teilen, was Gott in meinem Leben getan hat. So, wie wieder gehen, kannst du dir einmal vorstellen, wer ist Jakey Volk? Ja, ich bin Jakey Volk von Barchtel, ich Paraguay, ich bin geboren. Ich habe eine Frau, das Olga. Und wir haben 6 Kinder, 3 Jungs und 3 Mädels. Und da wohnen wir und da sind wir thuis in diesem Moment und leben da, ja. Wow, sehr schön zu hören. Wir wollen waar voets wieder gehen, wo nur dein Leben, was du siehst, wir wollen darüber reden, wo du Gott bejaht hast und wo wir dein Leben eier, die Gott kennenlernen jetzt. Naja, ich Gott kennenlernen, einer hat ja eine Schule gelehrt, dort hat ein Gott gehofft und der hat die Schöpfung gemerkt und dort dort haben wir alle gelehrt. Aber Jesus kennenlernen, mit den Radar kennenlernen, durch dem Einzigen, was ich kann im Himmel kommen, dem kennenlernen, dann muss ich erst noch mal viel Sachen durch. Ich war noch mal jung und dann fing ich an zu trinken, von 14 Jahren alt. Und so ging das wieder, als ich dann in der Schuljahre wieder dann, da ich all dort merken, was der andere deed. Und dort wir einfach trinken und du weißt, was die Welt anbietet hat, ja. Aber irgendwo ich hatte eine Mama, die immer sehr besorgt war mir. Die hat sich gesagt, ich habe da arm und ich habe doch viel gebet. Und ich glaube, du willst, wie ich auch so weit gekommen, dass ich noch mal kann, Jesus kennenlernen, aber du wolltest nicht da mit angehen. Ich muss eine schwere Zeit, alle Sorten schwere Zeiten durch, weil ich erst mal wirklich bei Jesus kam, oder Gott kennenlernen hat. Schwere Zeit, was meint das? In meiner Jugendzeit, du passiert ja viel dumme Sachen, wenn einer trinkt das und alle die Sachen mitmachen das, was die Jugendlichen in der Welt anbieten das. Und dort wird einer davon. Ich will einer, was sehr trinkt das. Und du dadurch hat ich auch nicht gute Freund. Und ich will auch nicht ein guter Freund. Ich will die leider so zu sagen vielleicht. Und mit einmal dann sieht meine Mama einmal, ich soll die Freundtag looten. Und das wusste ich auch. Aber ich wollte den waschen, ja. Und dann, wie ich 19 Jahre, und dann kommen wir auch 3 von drinken, hier von Kompnien. Und dann, wie mein Bruder mit Motorräder, wie mit dem, was Pferde uns wird, der jucht mit meinem Bruder taub. Und das Licht von Pferden, wie wir vielleicht 20 Meter hinter dem. Und mein Bruder sind ja noch, wir sehr verletzt, der versuchte sie nach einem Krankenhaus zu führen. Aber aus dem Jahr, aber Kilometer in Tag, die kommen so durch Starfte, wie eine 19 Jahre schon mal. Und dann will ich all nu will ich ein anderes Leben. Dann versuchte ich, mit meiner inneren Kraft mit zu betieren. So zu sein, selbst zu betieren. Und das hat so 3 Monate so an, weil ich war frisch in mein altes Leben angekommen. Das nächste dann starb meine Mama. Und dort wir für mich die Welt gebrochen. Die hat mir so viele Sachen, dass ich mich so weiterreicht, mit denen hat meine Sachen noch bekannt, das will ich einmal. Und das wir bis zu Lot. Wir dachten niemals, dass die wohl sterben so hastig. Die wir 15 Jahre oder 7 Jahre aus dem Jahr, aber die wir mal, die wussten nicht mal, was war. Ja, aber dort ist ein anderes Thema. Was ich will sagen, der nächste Punkt wird dann, nur dort dann schlugen meine 2 Freunde dort. Okay. Auch ich fuhr den Sonntag, ab Mittag noch mit der Taub, auch war drinken. Und ich fuhr bloß euer 3. Und die Jungen her dann auch mit Motorräder Bett von Pferden liegt Taub und starben alle Bett, schlugen Bett dort. Wow. So, du hast sehr viel erfahren, Pferde, aber Gott hat sehr mit die Ramjo-Arbeit schien sich so in den Hort. Wo kommst du dann dort, ab einmal mal ganz, die Jesus übergeben?
Dort wir so, dort dit alles passierte, da war ik krank. En ik had zo'n attackes, kan man dat zeggen. Ik val handen, ik weer beschwingt, ik weer bewusstloos. En nu her war mir dat sehr deutlich, dat wir, ik ging dan ook naar de dokters en sie door ook interniert waren. En die zeiden, dat wir am Kopf hadden wat. Ik wilde zo'n pelle met de levenstijd broken. Ik had 2 jaar gebroken. Wenn anders würde mir immer weiter passieren. Aber die Frau, wie da was wird passiert, dort ich so wie komme. Und da kommt da so weit, dass ich nicht wieder kann. Als diese 2 Freunde dann in meine Mama gestorben wären, da wir mich so zwei brauchen, dass ich auch in eine Depression komme. Und ich hatte keinen Mut mehr, ich war wirklich krank, geistlich krank, ich war ganz kaputt. Die Geistarbeit, so, würde ich sagen, dass wir all de zinbeloden, dat wat me zo krank maken deed. En dan kwam, en mijn mogelijkheid dat nog te zeggen, mijn vader die weer dan weet omtje, en die wil dan een jaar eigenlijk zo met hoffen laten. Wenn es leid, hij wordt 90 jaar gestorben, aber wenn sie früh wie gestorben, onze mama wie gestorben, die wilde er unbedingt nog zijn, en wie de laatste in de familie, wie weer er 8, dat zich nog wordt hoffen laten, en dat hij wilde unbedingt nog beleven. En nou, ik zie niet uit. En ik weet dat in de laatste zin wat hij zullen aangeven, wie hokte wat klok 8 of 9, en klok 9 die church en hij zegt, ik wil die aangeven. Ik zeg, nee, ik zie echt niet uit. En dan passiert wat, dan dat nächste jaar am Februar, dat wir echt ganz kaputt, geistlich, seelisch. En dan komen een politie en zijn vermiddag naar ons. En die zeiden, als wie maar wil, zij maar kunnen van mij beden, als wie maar wil apart reden. En ik zei, jo, sei hier. En dan gingen we dan nog apart in de stoel. En door schneiden we ons aan. En door deed ik mijn zinnen betalen. En zei ik bij noemen. En ik speerde, ik kreeg een zinnenvergebung. En nam door ook, ik wist niet wat dat weer, maar ik kreeg zo'n grote vrede aan mij. En als ik dan afstand van dat Czechoslowakië deed beden, als ik dan afstand, dan speelt zich zelfs van uit 1000 kilo slechter geworden. En dat gaf mijn moed. Ik had niet meer vrijheid te zingen. Ik had niet meer vrijheid met mijn vriend op te zijn. En ik wil thuis blijven. Ik weet dat die gaven me dan nog CD's. Dan die haartje. Dan weer ze gewoon nog deze cassette. En ik hockte am Auto en haartje deze nog meer. Dat weer de prediger van Canada wat komen. Plottische prediger. En dat hij mijn zelf gehad. Wat mij een vrouw een beetje trekt, du zegt, du brukst palen en du wirst, de dokter zei, du wirst niemals van de luis komen, wat passiert met dat Ganze? Dat passiert gleich dann, als ich dit dann Jesus abnahm en Sinnenvergebung krijg. Die gleiche tijd war dat ook geheilt. Wat wird das gewas, wat du hast? Na, für mich wird das sind. Wat is dat doel? Sind in der sind, der ganze Sinn, was mich so bedreigt hat. Der Geist Gottes wird da, ich soll mein Leben, meine Last und die Karge einmal aufgeben, und das macht mich krank. Und ich habe von da an auch nicht mehr, ich sehe dann Gott, wenn du das bist. Und wenn der Doktor schon sagt, war der Lebenszeit mal die Brücke. Aber ich sage, ich lebe an die. Ich will nicht mehr brauchen. Und ich hatte von dann Lot nicht mehr gebraucht. Und die hat nicht gefehlt? No. Okay, no. So, wo ging dein Leben dann alles bei ab? Oder ging das nochmal rauf? Wo wird es dann wieder nur das? Dass du nur diesen Sonntag vermerkt? Naja, dort wir so, wie befrieden uns nur 8 Monate. Und ich hatte dort nicht den Courage, eigentlich wusste ich auch nicht gescheit, was passiert wäre. Wenn es mir war nicht gelehrt, wir hatten keine Gemeinschaft nicht. Met Leuten, nu van daar weet ik dat. Ik maakte bekeering door. Ik werd niet geboren door. De Geest Gottes, die kon je die arbeid plus doen. En ik werd van niet geboren. Ik werd geboren. En ik had al dat niet meer gezegd. Zij werd aan wat met die arbeid. Du wirst nicht mal drinken. Nou, ik zei, ik wil dat alle te zien laten. En dan ging we weer en bevrieden ons. En dat die dan, glaube ich, 2 jaar, wat zij ook een Entscheidung met Jesus Christus traf. Aber immer Hans, du fragst, ich würde dann wieder gewohnen. Dort wir so, ich habe nicht Gemeinschaft. Ich denke selbst Bibel lesen, aber wir hatten nicht Bibelstand, durch in der Gemeinde wird das nicht angebracht, dort der Bibelstand wir.
Und dann, was passiert, dann kommt ich erstlich wieder rauf. Und dann fange ich wieder langsam an meine Auto lesen zu fahren. Ich fange an zu trinken. Und schmeckt je nicht, aber ich fange wieder an zu trinken, dass ich eine Frau sein kann. Und ich sagte aber, dass alle Lager wird das nicht schaffen. Und dann sieht immer die Gäste jetzt nicht reich, was das ist. Aber die wirst investiert gebunden waren und den Alkohol, und die Freudigkeit vom Alkohol. Korrekt, anders kann ich eine Frau sein. Und die Früh, wie sie auch an dort, oder wo hat die? Die bin nicht so ungebunden, aber die mögt auch immer mit. Sachen, die mögt auch immer mit. Die trank auch immer mit mir, ja. So, du hast ein sehr interessantes Leben. Ich glaube, wir waren von dir ab hier, dass nie Krieg bei aufgegangen und vielleicht hoffentlich jetzt das nächste Mal war bei ab. Wir wollen sein, wir waren das Programm hier aufschließen, wenn es unsere Zeit nicht traurig ist. Aber wir waren sein, das nächste Mal wieder jetzt in dein Leben. Vielen Dank für das hier mitmachen. Ich möchte dir wünschen, vielleicht hast du diese Entscheidung all genommen. Aber wenn nicht, du kannst es allein tun, oder vielleicht mit jemandem taub tun, Jesus anzunehmen. Und das Jackie sagt, tausende Kilos kann von deinem Hort raufholen. Du kannst vielleicht gesund werden von Sündenangst, was du hast. Aber Jackie sein Leben wir nu auch nicht in diesem Moment, wo wir sind, auch nicht sehr erscheinen, weil wir seine Worte können, war besser werden. Ich möchte dir Gottes Segen wünschen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.